Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Hafland von Theodor Fontane Herr von Ribbeck auf Ribbeck im Hafland, ein Birnenbaum in seinem Garten stand, und kam die goldene Herbsteszeit, Und die Birnen leuchteten weit und breit, Da stopfte, wenn's Mittag vom Turme scholl, Der von Ribbeck sich beide Taschen voll, und kam in Pantinen ein Junge daher, so rief er, »Junge, wie ist denn der Bär?« und kam ein Mädel, so rief er, »Le komm on rüber, ich hab ne Bären. So ging es viele Jahre, bis Lobesam, der von Ribbeck auf Ribbeck, zu sterben kam. Er fühlte sein Ende, es war Herbsteszeit. Wieder lachten die Birnen weit und breit, da sagte von Ribbeck: Ich scheide nun ab, legt mir eine Birne mit ins Grab. Und drei Tage drauf, aus dem doppelten Haus, trugen von Ribbeck sie hinaus. Alle Bauern und Büdner mit Feiergesicht sangen: Jesus, meine Zuversicht. Und die Kinder klagten das Herz schwer. Hö ist tot nu, vergift uns nu ne Bär. So klagten die Kinder. Das war nicht recht. Ach, sie kannten den alten Ribbeck schlecht. Der neue, freilich, der knausert und spart, hält Park und Birnbaum strengstens verwahrt. Aber der alte, vorahnend schon und voll Misstrauen gegen den eigenen Sohn, der wußte genau, was damals er tat. Als um eine Birn ins Grab erbat Und im dritten Jahr aus dem stillen Haus Ein Birnbaumsprößling sprößt heraus. Und die Jahre gingen wohl auf und ab, Längst wölbt sich ein Birnbaum über dem Grab, Und in der goldenen Herbsteszeit Leuchtet's wieder weit und breit. Und kommt ein Jung übern Kirchhof her, So flüstert's im Baume, Bär und kommt ein Mädel so flüsterts Lutian, komm rüber, ich käft So spendet Segen noch immer die Hand, das von Ribbeck auf Ribbeck im Havelland.